Da, die sind für dich. Merci! Oh. Vierter Stock. Endlich ist wieder Frühling und man hat Lust zum Vorausgehen. Für etwa 20% der Schweizer Bevölkerung ist das allerdings gar nicht so ein grosser Spass, sondern endet häufig mit laufender Nase oder roten Augen. Weil die 20% sind, wie zum Beispiel auch ich, von Heuschnupfen betroffen. Leute mit Heurheumen reagieren allergisch auf die Pollen in der Luft von Bäumen, Kräutern oder Gräsern. Pollen oder Blütenstaub sind kleine Körner, die die Pflanzen ausstoßen, um sich zu vermehren. Die haben eigentlich harmlose Proteine in sich, die aber das Immunsystem von Leuten mit Heuschnupfen als potenzielle Gefahr wahrnehmen. Als Reaktion geht das Immunsystem in Verteidigungsmodus und dann beißt es in der Nase oder in den Augen. Das war aber nicht schon immer so gewesen. Vor 100 Jahren hat noch keine Sau Heuschnupfen überhaupt gekannt in der Schweiz. Aber durch den Klimawandel fängt die Pollensaison früher an und dauert auch länger. Wärmere Temperaturen und mehr CO2 führen zu mehr Pflanzenwachstum und durch das auch mehr Pollen. Es wachsen auch mehr invasive Arten, wie zum Beispiel die Ambrosia, die besonders allergieauslösend ist. So ist man in den letzten 10 Jahren auf die 20% gekommen. Auf der Webseite pollenundallergie.ch findest du tagesaktuell die Pollendaten für die ganze Schweiz und sogar noch Prognosen für die nächsten Tage. Mit dem Link in der Bio kannst du deinen Schlachtplan gegen Pollen aufstellen. Schick das Video doch aus Solidarität deinen Heuschnupfen-Friends.